Was ist Luzifers größte Angst? Und wie klingt der Teufel? Mysterien, Mindfuck und Magie. Willkommen in der Anderswelt. Nachdem wir die quasi gesamte letzte Sendung als einzigen Disclaimer verwendet haben, um heute über Erfahrungen mit dem Teufel zu sprechen und was wir damit nicht wollen, sprechen wir heute mal drüber, was wir damit wollen oder welche Erfahrungen es gibt. Du machst ja gerade den Kurs mit St. Cyprian bei Jason Miller. Bei Jason Miller. Das ist ein Resultat aus wie vielen Jahren jetzt reden wir davon, dass wir eine Sendung über Luzifer, den Teufel und Satan machen wollen oder uns der Thematik widmen. Seit, glaube ich, mindestens 2 Jahren ist es ein Running Gag, unter Anführungszeichen, weil wir es nicht auf die Reihe bekommen haben, im Sinne von, es war einfach noch nicht der richtige Moment, es war nicht der richtige Modus da. Und aus dieser Auseinandersetzung damit, generell mit den Spirits der Crossroads, also der Kreuzwege, der Schwellenhüter, war für mich vor einem Jahr, haben wir auch Sendungen dazu gemacht, Sorcery of Hecate von Jason Miller, mal ein wichtiger erster Schritt in einer Auseinandersetzung in diesem Kontext mit der Thematik von dieser Art von Spirits im allerweitesten Sinne. Und im Zuge dessen habe ich, der Kurs zu Magie mit St. Cyprian hat mich eigentlich, von Jason Miller, hat mich nie wirklich interessiert. Also ich habe mir gedacht, ja, St. Cyprian ist so ein Schutzpatron der Magier, kennt man aus Podcasts, kennt man aus Büchern, hat man vielleicht schon mal damit gearbeitet, aber hat mich jetzt als Kurs nicht wirklich gereizt. Und eigentlich mit dem Abschluss des Hecate-Kurs war es plötzlich so ein, okay, und ich habe den Kurs halt gekauft und es war relativ klar, dass ich mich der Thematik jetzt einfach widme. Und du bist jetzt mittendrin im Kurs? Ich bin mittendrin, also wir sind jetzt bei Modul 5 oder so. Von? Weiß ich gar nicht auswendig. 10, 12, okay. Ich weiß es nicht mehr. Also geht noch eine ganze Zeit. Und da geht es jetzt nicht explizit um den Teufel, aber... Es geht um den Schutzpatron der Magier, St. Cyprian, der aber, das Ganze ist in einem sehr stark christlich geprägten Paradigma und in diesem Kontext geht es natürlich als der den Himmel und Hölle miteinander verbindet. Es geht ganz stark um Grimoire-Traditionen, um Grimoire-Magie im weiteren Sinne, also klassische Grimoires, also somit auch die salomonischen, göttischen Spirits, Dämonen und in dem Kontext natürlich auch um Luzifer, Satan, den Teufel etc. Der lässt sich dann... Das ist sogar ein relativ großer Schwerpunkt in diesem Kurs. Und man wird sehr gut rangeführt grundsätzlich. Und das war so das, wo ich gesagt habe, okay, wenn dann auf diese Art und Weise das ist eine Herangehensweise, wie ich mich in diesem Kontext gerne damit auseinandersetzen mag. Eine spannende Sache ist zum Beispiel, deswegen haben wir zum Beispiel auch diese Sendung gemacht, Saufen mit Satan. Unsere Definition oder das, was wir meinen, wenn wir von Luzifer, Teufel, dem Satan sprechen. Nicht, wie sieht das die Welt, nicht exakte, allumfassende Erklärungen, sondern wie sehen wir das, weil es wichtig ist, diese Unterscheidungen zu treffen. Bei Jason Miller ist es zum Beispiel so, der sieht Luzifer, den Teufel und Satan im weitesten Sinne oder weitestgehend als dasselbe. Das macht nicht viel Unterschied. Das heißt ein bisschen anders, das hat ein bisschen andere Geschichte, aber im Grunde ruft man da immer dasselbe an. Das ist wichtig, um zu verstehen, wovon Jason Miller redet, wenn er diese Begriffe verwendet, nämlich die sind sehr austauschbar bei ihm. Für mich ist das nicht so, für dich ist das auch nicht so. Aber deswegen ist es grundsätzlich wichtig, dass wenn man über diese Themen spricht, diese Begriffsdefinitionen vorab gibt und in den Raum stellt, damit alle wissen, wovon sie reden und nicht einfach irrige Annahmen treffen, der andere redet vom selben und in Wahrheit redet er von was ganz anderem. Ja, das ist eigentlich für mich so, dass ich habe schon, es war einerseits das Christliche natürlich, ich habe schon ein bisschen darüber geredet in anderen Videos, aber das Christliche kann man nicht ganz aussparen in dieser Thematik.
das ist halt spielt eine große Rolle im Christentum oder generell in den 3 großen Religionen hier. Das war für mich eine Hürde und in dem Kontext mich dieser Thematik zu widmen und mich auseinanderzusetzen, ist nach wie vor immer wieder eine Herausforderung für mich, vor allem in dieser Definition von Jason Miller, diese 3 Aspekte so zu vermischen, fällt mir nicht immer leicht oder muss ich mich auch manchmal immer wieder rausnehmen oder bewusst darauf einlassen, bewusst einen Rahmen schaffen, wo das dann in dem Kontext so funktioniert und wo ich so schrittweise in seiner Welt, in seinen Paradigmen, in seinen Praktiken, mit seinen Techniken herangeführt werde. Es hat einen sehr, sehr volksmagischen Aspekt natürlich auch, und weil St. Cyprian auch. Und schon ziemlich heftige Konfrontationen mit dem, der, das, whatever. Also, Der Kurs ist ja unter einem Schweigegelübde so, aber beschwört man den Teufel herauf dabei? Nicht explizit, zumindest nicht an dem Punkt bisher. Aha. Das ist eher tatsächlich eher in Richtung Grimoire-Tradition. Also du hast ja in klassischen Grimoires, also Goethe und Co., da beschwörst du ja zum Beispiel nie Luzifer. Du rufst Dämonen im Namen Luzifers an. Und bewegst dich eigentlich durchaus oft in einem sehr christlichen Paradigma auch wenn das viele sehr eher ablehnen oder leugnen, aber das spielt ganz viel davon in einem christlichen Paradigma mehr oder weniger. Aber du rufst nie Luzifer an, sondern im Namen Luzifers rufst du Dämonen an zum Beispiel. So wird das dort weitestgehend auch gehandelt, aber es ist schon natürlich auch eine Auseinandersetzung mit dieser Wesenheit. Eher in einem volksmagischen Sinne, so wie man sich volksmagisch diesen Themen widmet. Du hast ja auch Luzifer, wenn du mit Luzifer arbeitest, dann entweder volksmagisch oder so die Blue Grimoires, die wir auch schon öfter erwähnt haben. Die wirklich heischenden, die man so wirklich so als echt schwarzmagische bezeichnet. Also da kommt es vor. Aber sie taugen natürlich schon als magische Hand. Also das ist halt wieder dieses Spiel von Fakt und Fiktion, von der damaligen Popkultur und Volksmagie und Dingen, die man so ein bisschen manchmal falsch verstanden hat oder so grob. Aber in diesen Traditionen kannst du damit schon arbeiten und in dem Fall zum Beispiel Luzifer rufen, wenn überhaupt so. Ist jetzt in dem Kurs nicht explizit der Fall, aber man nimmt definitiv Kontakt damit auf. Ja. Okay. Luzifer hast du aber in einem ganz anderen Zusammenhang schon einmal Kontakt gehabt. Vor vielen, vielen Jahren. Eines der ersten Gruppenrituale, an denen ich teilgenommen habe. Also es ist schon sehr lange her. Und eines bis heute beeindruckendsten Rituale vom Nachhall oder vom Erleben im Ritual. Das war ein Gruppenritual, ich möchte jetzt gar nicht im Detail erzählen. Eines meiner ersten Gruppenrituale, Luzifer. Also ja, da machen wir es ja nicht. Nein, ich habe es mir nicht ausgesucht. Es wurde halt durchgeführt und ich war halt da und dann habe ich halt mitgemacht. Aber ich habe mich deswegen darauf eingelassen, weil ich mich mit Vollprofis darauf eingelassen habe. Also alle, die in diesem Ritual teilgenommen haben, bis mehr oder weniger mich, mit ein paar Ausnahmen, waren Vollprofis in dem Bereich, die schon sehr genau wissen, was sie da tun. Und also eine der Lektionen, die ich daraus gelernt habe, ist, das ist nichts, was man als Anfänger beschwört. In keinster Weise, niemals, nie, Punkt, aus, Ende, das tut man nicht. Das waren Auseinandersetzungen, da wurden schon mal Schwellenhüter oder quasi, ich weiß nicht mehr genau, wer oder was es war, dafür war ich damals noch ein bisschen zu unwissend oder zu naiv, auch ich war einfach überfordert mit Fuck, wo bin ich hier? Ich hoffe, ich komme hier wieder lebend raus. Bin ich derjenige, der geopfert werden soll? Nein, aber es war schon da wurden mal bestimmte 4 verschiedene Wächter, Dämonen, vielleicht waren es die Four Kings, ich weiß es nicht mehr, gerufen. Und alleine das war schon ein Minuten, teilweise halbstündiges Ringen, dass man da einen davon dazu bringt, dass er sozusagen die Tür aufmacht und den Raum bereitstellt, bevor man sich dem nächsten gewidmet hat, bis das einmal abgeschlossen ist. Also es war ein unglaublich umfangreiches Ritual. Wenn du da als Laie irgendwie dich hinstellst, wirst du vom Torwächter gefressen. Also das war
einfach, also das war schon mal so ein, wow, so kann das also ausschauen. So Zwiegespräche, wenn sich Leute quer durch den Tempel anbrüllen und es war ein Ringen. Sehr, sehr intensiv mitzuerleben und du stehst halt da. Und am Ende wurde Luzifer sozusagen in die Mitte gerufen. Und jeder konnte dann vor ihn treten sozusagen. Ich kann mich ehrlich nicht mehr erinnern, womit ich vor ihn getreten bin. Ich kann mich erinnern, ich habe mich nicht getraut, also ich bin wirklich so wie sagt man da, unterwürfig, also Mischung aus verängstigt und unterwürfig davor gestanden, habe das so hingehalten und seine einzige Reaktion war so, hat mich so beim Kinn genommen und so, wenn, dann schaust du mir dabei in die Augen und das war die Hauptlektion. Da ging es nicht darum, was übergebe ich da, sondern wenn du mir begegnest, dann schaust du mir in die Augen. Und wie war das? So beeindruckend, dass ich mich nicht mehr erinnern kann, was ich da überreicht habe. Kurzes Blackout. Nein, es ist, wie gesagt, bis heute eines der beeindruckendsten Rituale gewesen und beeindruckend in all seinen Facetten. Also das war nicht zum Nachmachen empfohlen. Also das war so ein... Ich weiß nicht, ob es so ein Once-in-a-Lifetime-Ritual ist in dem Kontext, weil das ist auch eine Thematik. Man ruft nicht mal eben den Teufel. Das ist so ein Gordon White hat da so einen schönen Spruch, so make it count. Also wenn, dann rufst du das, weil es um was geht. Das ist meine erste Lektion gewesen. Mehr kann ich dazu mal nicht sagen, außer nur mit Vollprofis diese Art von zeremonial-magischem Kontakt. Punkt. Ja. Also das, was ich daraus kann ich voll unterstreichen. Oder man verwendet andere Techniken. Ich war mal neugierig. Wie macht man das als Magier? Man diviniert, wenn man nicht weiter weiß? Oder wenn man Informationen haben will? Ne? Ich habe ein Remote Viewing gemacht, also angeleitet. Es gibt ein Tool bei Remote Viewing, die sogenannte Deep Mind Probe. Da kann man, das ist eins der aufwendigsten und gleichzeitig aber auch aussagekräftigsten Tools. Da geht man wirklich ganz, ganz, ganz tief und umfassend hinein in die Psyche der Zielperson und findet da wirklich alles Mögliche über sie heraus. Und ich habe mir gedacht, ich mache das mit Luzifer. Nicht du machst das, du hast jemanden auf Luzifer geschickt. Ich kann mich erinnern, du hast mir das erzählt bei einem, das ist lange, es ist eine ganze Zeit schon her, du hast mir das bei einem Spaziergang erzählt. Übrigens, was hast du so letzte Woche gemacht? Ja, ich habe eine Deep Mind Probe auf Luzifer machen lassen. Und ich war so, du hast was? Ja, welches armes Schwein. Und das ist jetzt in der Psychiatrie oder so. What the fuck, wieso? Ja. Und das Absurde ist auch das wieder, ich habe es komplett vergessen, du hast mir in der Vorbereitung zu dieser Sendung diese Geschichte vor ein paar Wochen... Wir haben doch noch was auf Lager. Und ich so, ja, die Remote Viewing Session auf Luzifer. Und ich so, was? Ja, ihr habt doch eine Deep Mind... Ich habe dir sagen müssen, wo, an welcher Stelle wir spazieren waren. Und meine Reaktion war wieder dieselbe, du hast was? Und dann es hat mehrere Minuten gebraucht, dass es dann so schrittweise kam und die Erinnerung zurück, scheiße, das stimmt, du hast mir das mal erzählt. Wir fassen das kurz zusammen. Das arme Schwein war Jörg. Danke Jörg, dass ich es nicht machen muss. Dir gebe ich das definitiv nicht. Ich kenne keinen Viewer, der eine so lange No-Go-Liste hat wie Rudolf. Ja, aus guten Gründen. Ja. Seine Deppert ist nicht umsonst unser Hauptmotto. Deines. Ja. Es sind schon wichtige Aspekte von Sausen und Brausen hinter und unter dem Betrachter aufgetaucht, auf Stufe 2 schon. Wind wie von hinten und eine ganz schnelle, starke Bewegung ist aufgetaucht. Etwas, das hinter dem Nebel verborgen ist, mehr oder weniger. Und auf einen Horizont zu, das war wichtig. Auf einem Weg entlang auf den Horizont zu schauen. Ein
etwas schiebt mich, unter Anführungszeichen, weiter nach vorn hin zum dunkle Strukturen, durch die man durchgeht. Das war spannend. Vorher war schon, ich glaube, das war noch auf Stufe 2, genau, ein Übergang aus einer von vertikalen Strukturen bestimmten Umgebung in eine von horizontalen Strukturen bestimmten Umgebung. Also in erster Linie ist es mal ein Sinnbild für einen Übergang, genau. Also für einen Perspektivwechsel oder für einen Wechsel der Ebene. Was aber metaphorisch sehr spannend ist, finde ich, gerade bei einer Figur wie Lucifer, dieses Herabsteigen sozusagen oder Fallen in die Materie. Das ist... Was sehr oft kann man auch aber voranschreiten, Fortschritt, Fortbewegung war eigentlich von Anfang an drinnen. Für die Raymond Jung nicht kennen und das nicht verstehen, was wir da sagen, werden wir auch irgendeine Sendung darauf verlinken. Können wir jetzt nicht drauf eingehen. Das ist ein sehr spezifisches Tool. Auf Stufe 4 haben wir dann auch immer wieder dieses Schieben, Windgeräusche, Temperaturunterschiede. Klassisch für Zeremonialmagie. Also wenn sich ein Spirit meldet, dann unter anderem mitunter durch Temperaturunterschiede physisch erlebbar. Ja, große Entfernung, dieses Weiterwollen. Jemand möchte, dass ich zum Horizont weitergehe, aber nicht unfreundlich und wohlwollend eigentlich. Fortschreiten, nicht zurückschauen. Die Bewegung ist sowohl eigen- als auch fremdbestimmt. Und es geht um eine Energiegewinnung durch Vorwärtsbewegung. Das waren die ITs für diejenigen, die mit Remote Viewing was anfangen können. Das ist sozusagen die Vorbereitung und die Deep Mind Probes selber, so hat es dann ausgeschaut, eine Figur, wo bestimmte Aspekte abgefragt werden. Bewusste Stärken, unbewusste Stärken, Schwächen, Möglichkeiten, Gefahren, Ziele, Ängste, Wünsche, alles bewusst und unbewusst. Die Highlights, 2 Kategorien, bewusst und unbewusst. Die Highlights davon sind wahrscheinlich so die bewussten Stärken von Lucifer zum Zeitpunkt der Session, eine Lern- und Aufnahmefähigkeit und Ergebnisoffenheit. Unbewusst Widerstandskraft, Entschlossenheit und Unermüdlichkeit. Bewusste Schwächen, Gedankenlosigkeit und Ziellosigkeit. Unbewusste Schwächen, Lieblosigkeit, Abgehobenheit und Detachment. Passt grundsätzlich auch sehr. Ja, ich finde, das passt sehr, sehr gut. Bewusste Möglichkeiten, Energie und Unendlichkeit. Unbewusste Möglichkeiten, komplette Zerstörung. Die bewussten Gefahren, Ausweglosigkeit, Alternativlosigkeit. Unbewusste Gefahren, finde ich sehr bezeichnend, Fremdbestimmung, nicht mehr Herr über sich selbst sein. Das ist das, was Lucifer das will er auf keinen Fall. Das ist die größte Gefahr für ihn, Kontrollverlust da auch. Nochmal, der Viewer hat keine Ahnung, um wen es da geht. Kann es auch um eine Katze gehen oder um einen Sessel. Ja. Also man kann auch Deep Mind Probes auch für einen Sessel machen. Da kommt wahrscheinlich nicht sehr viel raus, aber... Ja. Oder für eine Stubenfliege, wie es die AOM schon mal gemacht hat. Sehr spannend, was sich eine Stubenfliege manchmal so denkt. Und dann, da habe ich als Monitor, muss man ja völlig neutral bleiben. Und das war einer der Momente, wo ich wirklich kämpfen habe müssen, um nicht laut aufzulachen. Bewusste Ängste von Lucifer, fallen oder stürzen. Ja, sehr gelacht, das ist hier gezählt ist. Unbewusste Ängste, Auflösung und Vergessen. Die Berufung materiell, fortschreiten und weitergehen. Das ist dieses Transgressive von Lucifer, über das wir schon in unserer Saufen mit Satan-Sendung gesprochen haben, was so typisch ist für ihn. Immer voran. Ja. Ja. Und die immaterielle Berufung, Führen und Lehren und eine Mentorenschaft. Das finde ich auch sehr spannend, eben als Möglichkeit für Illumination oder Illuminationsmagie. Mit allen Haken und Ösen. Ja, natürlich. Ich finde das einfach hochinteressant, welche Ergebnisse ein so, wie soll ich sagen, hochspezialisiertes Werkzeug liefert und im Prinzip alles bestätigt dazu, was es an Legenden gibt. Das ist natürlich alles nur so ein bisschen auszugsweise, wie das dann diese einzelnen Punkte zu interpretieren sind und so weiter. Und ob das jetzt die Wahrheit ist, keine Ahnung. Es ist ein spannendes Ergebnis und
so kann man sich der Thematik auch widmen, sagen wir es mal so. Wir haben uns ähnlich auf diesem Weg mal mit Astaroth beschäftigt, einer der unheiligen Trinität, je nach Grimoire-Tradition, ne? Luzifer, Belzebub, Satan oder Luzifer, Belzebub, Astaroth. Da war das für mich immer auch interessant, mich mit dieser Thematik auseinanderzusetzen und eben auch so, wenn man schon solche Tools zur Verfügung hat zur Divination, mit unserer Methodik haben wir uns dann haben wir versucht mit Astaroth nicht Kontakt aufzunehmen, sondern sozusagen uns einen Überblick zu verschaffen. Du warst quasi der Viewer, Reader, whatever, und ich habe das Ganze gemonitort. Es kam nicht so viel wirklich es kamen einige ganz markante Aspekte von Unterweltwesenheit raus. Also die Beschreibung dieses Wesens habe ich noch sehr gut vor Augen. Auch die einige Handlungen und Geräuschaspekte und so, die ich nie mit Astaroth in Verbindung gebracht hätte. Spannenderweise gibt es aber tatsächlich eine Darstellungsweise, die sehr selten ist, die man so auch überhaupt, also ich wusste von der nichts, die aber genau das beschreibt. Also das war fast deckungsgleich. Gell? Ja. Und generell, es hat wahrscheinlich eine Form von Astaroth beschrieben, aber viel mehr hat die Session nicht hergegeben. Es war halt interessant, nicht mehr, nicht weniger, hat uns jetzt nicht wirklich weitergeholfen, war ein Versuch wert, um ein paar so potenzielle Stolpersteine abzuklären. So, ist das gescheit, ist das nicht gescheit, wo sind die Risiken? Ich habe lange mich mit der Thematik auseinandergesetzt und habe dann mit der Session nicht so viel anfangen können. Also auch das gehört manchmal dazu, dass man da steht und sich dann denkt, so war jetzt eine Stunde, es war keine Zeitverschwendung, es hat Aspekte beschrieben, die finden Sie auch bei manchen Menschen, wie heißt der, John King, oder? Muss ich nochmal schauen, der sehr viel mit Astaroth arbeitet, der Astaroth unter anderem genauso wahrgenommen hat, auch dem sie, als sie mal so ihren Schleier fallen hat lassen, dann genauso begegnet ist, wie du es beschrieben hast zum Beispiel. Das sind spannende Aspekte, aber beantworten jetzt manche sehr elementaren oder wichtigen Grundsatzfragen nicht unbedingt. Das kann einem auch passieren, wenn man solche Techniken anwendet, dann muss man weiter forschen oder es bleiben lassen. Oder sich darauf einlassen und auf die Schnauze fallen. So ist es einem Magier gegangen, der viel mit Astaroth gearbeitet hat, aber in den Beispielen, die wir jetzt bringen, mit dem Teufel, nämlich Gordon White. Ja, Gordon White hat eben sehr viel mit Astaroth, also zu Astaroth ein recht gutes Verhältnis und es dreht sich sehr viel bei ihm um Astaroth. Aber eben, so kam ich unter anderem auch zu dieser speziellen Thematik in dem Kontext von ihm. Und das ist sicher noch nicht abgeschlossen. Aber ja, Gordon, eine Anekdote, die er mal erzählt hat über einen Deal mit dem Teufel. Er hat in London gearbeitet für ein Multimedia-Unternehmen, glaube ich war es. Also ein Internet-Business, ich weiß es nicht genau. Und er hat ich glaube es war ein Startup oder so, und er hat als Mitbegründer oder einer der ersten Mitarbeiter ein sehr großes Aktienpaket oder Unternehmensanteile bekommen. Das Aktienpaket war damals nichts wert, ne, als neu gegründetes Unternehmen, und über die Jahre ist das Unternehmen erfolgreich geworden und wurde dann ist es, glaube ich, an die Börse gegangen oder sollte verkauft werden, ich weiß es nicht mehr genau. Jedenfalls war das Aktienpaket, das nichts wert war, plötzlich potenziell sehr viel wert. Waren es 400.000 Pfund oder sowas, ich kenne die genaue Zahl nicht mehr, 400.000, 800.000, verhältnismäßig viel Geld als netter Bonus obendrauf. Und dann kam, wenn ein Unternehmen verkauft wird, so ein großes, oder an die Börse geht, dann kommen da ganz viele Regularien, da kommen dann Unternehmensberater dazu, bla bla bla. Also ganz viel Bürokratie, und die versuchen dann natürlich auch das jeweils beste Geschäft rauszuholen für sich oder bestimmte Shareholder etc., nicht unbedingt für die Mitarbeiter. Und
dann gab es lange Blockaden, dass sie einfach gesagt haben, okay, die Mitarbeiter, die Aktienpakete der Mitarbeiter werden nicht ausbezahlt. Punkt. Weil die einfach zu viel wert sind. Ne? Wir wollen da jetzt nicht einfach jedem Mitarbeiter ein paar 100.000 Pfund zahlen. Also blockieren wir diese Anteile zum Beispiel. Und dann ist der Gordon irgendwann da gestanden und gesagt, okay, jetzt reicht. Das ist so einer dieser Momente, da geht es um viel Geld. Da ruft man halt den Teufel zum Beispiel. Und hat einen Deal gemacht, ich will, dass meine Aktienpakete jetzt zeitnah verkauft werden und ich das Geld bekomme. Und da plötzlich, ein paar Tage, ein paar Wochen später, kam es zu einer überraschenden Lösung. Die ganzen Parteien haben sich geeinigt und die Mitarbeiter wurden ausbezahlt zu einer Bewertung von 800 Pfund. Also aus 400.000 Pfund wurden 800 Pfund, mit der Gordon dann abgespeist wurde. Und das war alles rechtlich voll in Ordnung im Rahmen dessen, in irgendwelchen Bewertungsgrundlagen, wie das halt Unternehmens- und Wirtschaftsprüfer halt machen in solchen Fällen. Der Deal war eingehalten, sie wurden rasend schnell verkauft. Es war halt nichts wert. Eine der Lektionen vielleicht, die man lernen kann. Nicht be careful what you wish for, aber... Achte aufs Kleingedruckte und vor allem, wie formulierst du es genau? Es hat funktioniert, aber... Ja, eine andere Geschichte, die habe ich mal erzähle, weil in irgendeiner Podcast-Sendung, wo Gordon zu Gast war, Gordon hat das Buch Chaos Protocols geschrieben, eines von 3 Büchern, und in Chaos Protocols gibt es eine volksmagische Praxis, ich glaube, es ist Lucifer zu rufen, ich bin mir nicht mehr ganz sicher, oder es ist der Teufel, müsste man nachschauen nochmal. Ist unten verlinkt in der Sendungsbeschreibung natürlich. Genau. Kennen wahrscheinlich inzwischen viele das Buch, weil wir es so oft empfehlen. Da wäre, wir geben die Anleitung nicht und ich empfehle das auch grundsätzlich nicht, aber da wäre zum Beispiel eine Anleitung, wie man sich der Thematik volksmagisch nähern könnte. Dann macht man ein bestimmtes Ritual, so viele Tage hintereinander, solange es halt braucht. Und da steht halt quasi gegen die Wildnis, irgendwo weit weg zu einer Kreuzung in die Wildnis. Und Gordon ist halt zu Gast, soll über Chaos Protocols, glaube ich, sprechen und der Podcast-Host erzählt ihm diese Geschichte, dass ein Freund von ihm dieses Ritual durchgeführt hat und auf die glorreiche Idee gekommen ist, Lucifer oder den Teufel in seiner Wohnung zu rufen oder in seinem Haus, weil an einer bestimmten Stelle im Wohnzimmer, da kreuzen sich mehrere Wege. Es ist eine Wegkreuzung, rufen wir doch mal eben den Teufel, was soll schon schief gehen? Ja, und hat dann gesagt, er hat quasi die Gelegenheit genutzt für seinen Freund, um Hilfe zu bitten, weil er weiß nicht, was er tun soll, weil der Freund seit diesem Ritual die ganze Zeit jeden Tag die schlimmsten Poltergeist-Phänomene in seinem Haus hat und nicht mehr weiter weiß. So ein, lieber Gordon, du hast dieses Ritual empfohlen, was kannst du dazu sagen? Und Gordon schweigt dann mal kurz und dann so ein, wahrscheinlich, es war halt nur Audio, kein Bild, aber wahrscheinlich schulterzuckend und Kopfschütteln, so Facepalm. Und sein einziger Kommentar war, ja, das fällt nicht unter die Garantiebestimmungen des Buches, wenn man das in seinem Wohnzimmer tut. Da kann er jetzt auch nicht mehr helfen. Sorry. Und ja, das ist eine so essentielle, wenn in einem Ritual, wenn in solchen Grimoires oder wenn Magier sich solche Dinge überlegen und dann sagen, ungefähr so sollte man das tun, dann sollte man das ziemlich genau ungefähr so tun. Es hat schon seinen Grund, warum wir so jetzt ein paar Lagerfeuergeschichten erzählen, um vielleicht ein bisschen einen Eindruck zu vermitteln auch oder die ganze Thematik eben auch auf eine persönliche Ebene zu bringen, aber auch um zu sagen, bitte so nicht. Man kann aus den Fehlern anderer manchmal lernen und das ist eines der wichtigsten Dinge in der Magie. Man muss nicht die Fehler machen, die alle anderen gemacht haben, hoffentlich. Deswegen reden wir über die Sachen, inklusive diesem Sei nicht deppert. Das ist ein definitiver Fall von Sei nicht deppert. Und das ist auch ich habe es in der letzten Sendung, in dieser großen Disclaimer-Sendung, habe ich das schon erwähnt. Das ist meine Grundhaltung in der Magie, gerade auch im Kontext von Reicher und Stark. Das, was wir hier machen, ist bis hierher auf die Art und Weise, wie wir das tun mit euch, können wir uns dieser Thematik widmen.
Was ihr zu Hause dann damit macht und welchen Themen ihr euch dann privat widmet, da können wir einfach nicht mehr mit, das können wir nicht verantworten, das können wir in keinster Weise gerade biegen. Wir sind dann auch nicht die, bei denen man sich meldet, du, ich habe jetzt den Teufel beschworen, es geht alles schief, was soll ich tun? Das ist meine persönliche Grundhaltung, du bist da nochmal was anderes, du hast auch deine Magieschule, wo das noch einmal in einem anderen Kontext steht, du als Lehrer, haben wir auch darüber gesprochen. Ich persönlich bin ja tatsächlich, also da muss ich dann auch von meiner Seite eine Grenze ziehen, das kann ich nicht, weil ich weiß nicht, wir haben die Problematik, ich kenne die Menschen nicht, oder die meisten Menschen unserer Zuschauer, die kenne ich nicht persönlich, ich kenne die Umstände nicht. Wenn Menschen ohne Ritualerfahrung dumme Dinge tun, dann tun sie dumme Dinge, dann kann ich da auch nichts machen. Also da habe ich eine relativ nüchterne und sehr eindeutige Haltung. Das ist, also da stehe ich der Gordon sehr nahe in seinem, kann ich auch nicht helfen. Und das ist auch mir immer wieder wichtig zu vermitteln. Also dass wir bei all dem, was wir machen, nur zu einem gewissen Grad mitgehen können und dass jeder diese Verantwortung hat. Deswegen hast du unter anderem deine Magieschule, die anders funktioniert, die nach anderen Regeln funktioniert, wo man Systeme lernen kann, wo man Techniken lernen kann. Aber als Reicher und Stark in diesem Ritual, das wir tun, müssen wir da diese Grenze zum Beispiel ziehen und sagen, was dann jeder damit macht. Seid nicht deppert, lernt das. Und wenn ihr meint, ihr habt 3 Bücher gelesen und könnt jetzt den Teufel beschwören, dann ist das halt so, dann kann ich das auch nicht ändern. Viel Glück. Kann ich dazu nicht sagen. Just don't. Ja. Und am Ende, bei manchen geht es auch gut und dann wird man irgendwann vielleicht auch da sitzen und absurde Geschichten über diese Sachen erzählen, hoffentlich. Und drüber lachen. Also so entstehen auch Erfahrungen. Aber das ist halt auf eigene Gefahr und die eigene Gefahr bedeutet auch vollkommen eigene Verantwortung. Ja. Ja, und wenn wir beim Thema sind, der große Elefant im Raum seit über einem Jahr wahrscheinlich. Über einem Jahr, ja. Hast du nicht auch mal den Teufel beschworen? Ja. Ich habe es unvorsichtigerweise einmal erwähnt und seither kriege ich da immer wieder Kommentare dazu oder Anfragen. Und genau das ist diese Verantwortung, wo man sagen, zieh mal Grenze. Ich hab wirklich überlegt, das ausführlicher darzustellen und habe mich dagegen entschieden. Ich weiß nicht, was jemand dann damit macht. Das heißt, ich werde einfach nicht erzählen. Und unabhängig, es gibt ja auch ganz viele Rituale, über die man nicht spricht oder nicht sprechen soll oder nicht sprechen darf. Also das muss man teilweise auch mit den jeweiligen Spirits abklären, ob das gescheit ist, darüber zu reden, öffentlich oder nicht. Deswegen spreche ich über ganz viele Rituale, nicht weil ich das nicht abgeklärt habe oder weil ich mir gar nicht die Mühe mache, mir das abzuklären. Ich rede dann einfach nicht drüber. Zu meiner Aufgabe gehört es teilweise auch sehr offen drüber zu sprechen und es zu vermitteln. Und ich habe auch die Gabe, das, glaube ich, nachvollziehbar zu erzählen. Aber über manche Sachen spreche ich auch einfach nicht. Und deswegen werde ich da... Wir haben lange auch jetzt in der Vorbesprechung nochmal darüber geredet, welche Punkte davon vielleicht unter welchen Umständen... Es war nicht in meiner Wohnung. Sondern quasi in der Wildnis. Und es hat mehrere Tage gedauert und es war, als der Kontakt stattgefunden hat, etwas, was mich nach mehreren Jahrzehnten Beschäftigung mit Magie bis ins Mark erschüttert hat. Ja, das trifft es, glaube ich, ganz gut. Es hat sich ausgezahlt. Aber das war eben auch sowas, das macht man nicht oft. Das macht man nicht oft. Und ich bin froh, dass ich es erst vor einem Jahr gemacht habe und nicht schon vor vielen Jahren. Also dabei möchte ich es belassen. Also reden wir jetzt dann doch nicht drüber, welche Geräusche der Teufel macht oder wie der Teufel klingt? Ja.
Wenn nicht, ist auch okay, dann bleibt die Frage unbeantwortet und man muss es selber rausfinden, was kein Aufruf ist. Nein, mich schreckt nichts so leicht. Und wie gesagt, das war so erschreckend. Diese Stimme oder dieses... Ja. Ja, okay, passt. Dann muss es jeder selber rausfinden. Naja, wenn man es wissen will. Ob es sich dafür lohnt, ist eine andere Sache. Ja. Oh, es war wichtig. Es war ein ganz wichtiges Ritual, das ich halt im Bewusstsein dessen durchgeführt habe, was die Risiken sind und welche Konsequenzen es für mich hat. Und es ist sehr erfolgreich gewesen. Ja. Das ist auch generell so ein Punkt, der mir einer der Gründe, warum wir diese Sendungen auch machen mit diesem Disclaimer, dass wir immer wieder so Fragen kriegen, so ich habe jetzt 3 Bücher gelesen, ich will den Teufel beschwören, Lucifer, Satan, Baphomet, whatever, in irgendeiner Variante oder Abwandlung oder Derivat, whatever. Und so wieso? Also egal wie man dazu steht, ob man das super findet, ob man das toll findet, ob man Lucifer voll geil und dufte findet und so der beste Kumpel, völlig unabhängig von welchem Paradigma, wie kommt man auf die Idee, das zu tun? Das ist, was mir bis heute immer wieder frage, sondern du hast null Magiepraxis, du hast noch nie irgendwas beschworen, du hast deine außersinnlichen Wahrnehmungen nicht trainiert, du weißt gar nicht, wie ein Ritual funktioniert und aufgebaut ist, du weißt gar nicht, worauf du achten musst, auf teilweise das kann manchmal so sich physisch manifestieren quasi, das kann manchmal unfassbar subtil sein, aber subtil heißt nicht schwach, sondern nur schwer wahrnehmbar für den normalen Verstand, sondern da verändert sich alles Mögliche um einen herum, aber wenn man da nicht... Und das kann trotzdem sehr deutlich sein. Ja, und es braucht nicht immer diese quasi physische Manifestation, damit es wirkt und etwas tut, aber wenn du all diese Erfahrungen hast, wenn du keine Grundausbildung hast, wenn du nicht ein Mindestmaß an Skill mitbringst, sowas auszuhalten und die notwendigen Dinge zu improvisieren, wenn sie dann passieren. Ja? Ich habe am Anfang von diesem Lucifer-Ritual erzählt, da stehst du da und du musst mit dem umgehen, was dann dort passiert und dann musst du wissen, was du zu tun hast und kannst dann nicht dastehen so mit, steht jetzt aber nicht in der Ritualanleitung. Ja. Das ist dem dann ziemlich wurscht. Ja. Und deswegen, das sind jetzt keine Warnungen in dem Sinn von du, das dürft ihr nicht machen, das ist moralisch böse, sondern es ist wirklich, man muss nicht jedes Mal das Rad neu erfinden, man muss nicht jedes Mal bei Null anfangen, man muss die Fehler seiner Vorfahren nicht wiederholen. Eine dieser Regeln ist zum Beispiel in bestimmten volksmagischen Praktiken, wenn du an der Wegkreuzung bestimmte Spirits rufst oder ihnen Opfergaben da lässt oder einen Wunsch hinterlässt, dann drehst du dich um und du blickst nicht mehr zurück. Punkt aus Ende. Das ist eine Grundregel in vielen volksmagischen Praktiken und wenn das dort so ist, dann halt dich dran, das hat seine Gründe. Und all das kommt halt mit der Erfahrung und nicht indem man ein paar Bücher liest und glaubt, man weiß jetzt, wie man den Teufel beschwört. Ja. Und zwischen Lesen und Erfahrung ist dann natürlich ein Riesenunterschied. Ja. Die Erfahrungen, die wo du gemeint hast, das ist noch am ehesten zugänglich, diese Verbindung zu einer Erscheinungsform dieser Qualität wäre Baphomet. Wir haben eine eigene Sendung gemacht, Baphomet und Okkultismus oder Okkultismus und Baphomet werden wir auch da oben verlinken, wie so vieles. Baphomet ist eine sehr komplexe Gestalt, die Überschneidungen mit diesem ganzen Themenbereich hat, aber nicht ganz deckungsgleich ist. Baphomet gibt es in ganz vielen Ausprägungen, in seinen 5 Äonen, vom großen Geist zu dem, was alles verschlingt und alles erschafft, so Pangenitor, Panphage, sehr atavistisch oft sehr, oder sehr, auch in seiner Form als Pan oft, sehr wild und ungestüm, mitunter auch recht, also gerade das im großen Geist sehr schamanisch gesehen, sehr animistisch mitunter. Baphomet hat die Erscheinungsform des Teufels, des Finsteren. Baphomet hat das komplett okkult Verborgene, wo er dieses
nicht greifbare, das, was immer dir durch die Finger rinnt, was auch im Hintergrund stattfindet und dir entfleucht und eben nicht wahrnehmbar ist, aber trotzdem irgendwo wirkt. An das Menschen oft vergessen, an das sie nicht denken. Und es gibt Baphomet, als den Gott aller Götter, der bestehen wird bis ans Ende der Erde, unter anderem in dieser chaosmagischen Anrufung von Pete Carroll. Warum ich das so erzähle, ist, wenn jemand, ich mache jetzt mal Baphomet. Baphomet kann in all diesen Erscheinungsformen auftreten. Und da kann von wild und ungestüm 2 Stunden ungezähmt oder unzähmbar, was du 5 Leute brauchst, die einen festhalten, durchs Zimmer rennen oder durch die Wiesen springen oder sich stillschweigend hinsetzen und meditieren oder einen kurzen Erkenntnisgewinn haben. Und Baphomet ist für mich oft es ist am ehesten verträglich, zugänglich, weil es halt auch gerade in der Chaosmagie die Gesamtheit des Lebens darstellt. Das, was man vielleicht auch als Pachamama kennt, da eher das Pacha-Prinzip, dieses bisschen geschlechtslose, die Gesamtheit der Natur, des Lebens, auf dieser Erde zumindest. Und das ist nicht deswegen lieb und nett und kitschig, rosarot, die Mama Erde, die alle lieb hat, sondern es ist dieses sich alles Verschlingende und Erschaffende eben auch und aus sich Gebärende und wieder Zerfallende. Also auch der Löwe, der ein Zebra frisst. Also das ist halt nicht leibend fürs Zebra, ganz salopp gesagt, aber auch das ist in diesem Kontext von Pachamama, Pacha so ähnlich, sehr vorsichtig, ich möchte jetzt keine Cultural Appropriation machen, aber so ein vages Ding. Und so ist dieses Baphomet-Prinzip, wohnt eigentlich jedem irgendwo inne, in der einen oder anderen Form, in der erlösten oder unerlösten Formen oder in dem verteufelten Prinzip. Er wohnt nicht nur inne, alles ist Ausdruck dann von Baphomet in der Sicht. Genau. Und aber dadurch ist es für jeden grundsätzlich relativ leicht zugänglich und dem Leben an sich wohlwollend gesonnen. Deswegen ist Baphomet vielleicht eine verhältnismäßig zugängliche Wesenheit. Aber Baphomet ist eher auch oft es ist weniger, zumindest in meiner Erfahrung, weniger ein Spirit im klassischen Sinne, den man ruft und mit dem man dann einen Deal eingeht und der einem dann einen Wunsch erfüllt oder so. Sondern es ist mehr ein Prinzip, das man erfährt, das man erlebt und dadurch transformiert wird durch die Interaktion damit, durch diese Pluralität, durch diese Widersprüche, durch das Androgyne, dieses Hybride, Mann, Frau, Schwarz-Weiß sozusagen, diese Vereinigung der Gegensätze oben und unten, es ist einfach mehr das Erfahren eines grundsätzlichen Prinzips, einer Gottheit und weniger ein Spirit, mit dem man Deals aushandelt. Sage jetzt nach doch einem weit über einem Jahrzehnt Erfahrung damit. Willst du sagen, so wenn man sich schon mit dem Gehörnten auseinandersetzt, dann am ehesten durch Baphomet? Nein, ich sage, das ist meiner Meinung nach eine der am ehesten zugänglichen Versionen dieser Prinzipien für mich persönlich und für viele, die ich kenne, ist das noch am verträglichsten. Nicht ungefährlich, aber tendenziell es hat ausreichend Schnittmenge mit diesen Themen Luzifer, Satan und dem Teufel, um auch diese Aspekte mitzubringen, aber man kann sich diesen Themen ein bisschen vielleicht durch so eine Art Schutzhülle widmen vielleicht, so am ehesten. Ich empfehle gar nichts, das ist einfach Erfahrungsbericht. Ich persönlich für mich war auch neben Luzifer, eines der ersten Dinge in einem Gruppenritual war auch Baphomet zum Beispiel, bei einer anderen Gelegenheit. Und in meinem ersten Baphomet-Ritual, das war eine sehr großes Gruppenritual auch, und ich habe eine Trommel in die Hand bekommen. Ich habe mich in die hinterste Ecke gestellt vom Raum, während ein Haufen Bekloppter durch den Kreis gesprungen ist und Baphomet. Ich bin da mit meiner Trommel gestanden. Wo bin ich hier? Was mache ich hier? Was soll ich hier? Und das war ich bin gleich in die Mitte geschickt worden. Manchmal macht man das. Aber das war für mich damals mein erster Kontakt mit Baphomet, oder einer der ersten Kontakte mit Baphomet, und es war die Form von Baphomet, die halt sehr ekstatisch ist.
what the fuck is happening? Und damit war es auch mal gut. Und über die Jahre habe ich das dann halt näher kennengelernt und besser verstanden. Aber alles in einem eindeutig chaosmagischen Kontext. Mal mehr, mal weniger chaosmagisch. Ja. Ich erinnere mich nämlich, vor ein paar Tagen haben wir gesprochen über den thailändischen Baphomet. Das finde ich ja großartig. Thailändische Magie haben wir schon kurz mal anklingen lassen. Ein eigenes, hochkomplexes System. Und die Archans da, die thailändischen Zauberer, die anerkennen Baphomet als eine große, wichtige magische Gottheit. Also sowas ähnliches wie ein Engel manchmal, also Thep, oder wer man das ausspricht, thailändisch. Es gibt seit kurzem Baphomet-Talismane, die speziell angefertigt, geweiht mit also Dingen, die für Westler oft nicht besonders hell und freundlich wirken, sagen wir mal so. Also thailändische Magie ist sehr oft nekromantisch, also sehr oft arbeitet mit Toten, mit Leichenmaterial. Mit Knochen etc. Allerdings das klingt für uns alles so wild, in diesen Weltbildern in Thailand ist der Umgang mit dem Tod ein anderer oft, da hilft man eigentlich den Spirits, wenn man ihre Knochen verarbeitet. Man hat da nicht so in diesen Traditionen und Paradigmen nicht so dieses starke Negative, das wir oft mit dem Tod... Es ist alles freiwillig und egal. Es wäre ein eigenes Thema. Riesiges Thema und eine, ja, wie gesagt, hochkomplexe und sehr, sehr, sehr mächtige Form der Magie. Jedenfalls gibt es diese Baphomet-Talismane und Rudolf ist seit Wochen so... Ich überlege, ich weiß nicht, du bist... Ich habe so lachen müssen, wo ich gemeint, was weiß ich, was die in den thailändischen Baphomet rein tun. Was weiß ich, was die Thailänder glauben, dass Baphomet ist. Ja? Und dann hängen wir da irgendeinen Talisman von etwas was mit... Er ist alles Leben, also auch thailändische... Naja, der Chaosmagier in mir ist dann manchmal doch ein Dogmat. Endlich habe ich es geschafft, dich dazu zu bringen. Ich muss nicht jeden Paradigmenwechsel machen. Ich weiß es nicht. Aber es ist tatsächlich, aber das ist halt auch wieder diese Arten von Talismanen, erzählen wir nur, auch das ist einen Zugang davon, aber diese Arten von Talismanen sind mitunter sehr, das ist kein Talisman im klassischen Sinne, sondern da trägst du diese Wesenheit mit dir und die will dann auch gefüttert werden in bestimmten Abständen. Also das ist dann, das Ding hast du dann an der Backe. Also das ist dann auch was, wo du dich dann, je nach Spirit, je nach was auch immer du dann da hast, manche dieser Anhänger oder Wesenheiten musst du füttern, einmal die Woche, jeden zweiten Tag, einmal im Monat. Und das musst du dann halt einfach machen, den Rest deines Lebens de facto. Und das ist für mich einer der Gründe, warum ich das nicht mag, weil ich habe viele magische Systeme oder Wesenheiten, denen ich mich zeitweise widme, wo das aber auch notwendig ist, dass ich die zeitweise komplett zur Seite schiebe und mich einem ganz anderen Thema widme. Und das geht in solchen Verhältnissen dann einfach nicht. Also da wieder, da muss man einfach diese Bereitschaft mitbringen oder diese Klarheit zu sagen, nur weil es geil wäre, ich gehe da eine Verantwortung ein, kann ich diese Verantwortung auf lange Sicht bringen? Wahrscheinlich nicht, von meiner Seite. Kann ich aber nachvollziehen. Absolut. Ja. Aber ansonsten, Baphomet ist nicht für jeden, aber für manche oder für viele sicher eine potenzielle Kontaktform mit diesen archetypischen Prinzipien gar nicht mehr grundsätzlich gut vorstellen. Kommt aber, was jetzt wieder nicht heißt, rennst los und beschwörst Baphomet, aber also eine Messe B-Anleitung. Ich glaube in irgendeinem Buch von Pete Carroll, wahrscheinlich im ersten oder zweiten, was lieber Chaos oder lieber Null, in irgendeinem von denen wird die klassische Messe B, Mass of Chaos, die kennt man. Im Zweifel googeln, was ist eine henochische Anrufung und dann in seinen 5 Ionen kann man invozieren, kann man evozieren, kann man alles Mögliche damit machen. Baphomet eignet sich grundsätzlich sehr für Experimente, ist sehr von Set und Setting abhängig, welchen dieser 5 ionischen Aspekten man erwischt. Wenn man
bei Sonnenschein an einem strahlenden Sonnentag im Freien unter der Sonne liegt und irgendjemand sanft Baphomet singt, dann wird wahrscheinlich nicht der wahnsinnige Baphomet herumspringen, sondern eine andere Form, als wenn man mit lauter Bekloppten mit wilder Trommelmusik Baphomet ruft. Da kommen dann halt andere Aspekte mit rein. Und auch das ist wieder so man kann Rituale schon lenken und ihnen einen Rahmen geben, wie sie sich auswirken können. Ne? Ja. Idealerweise, und dann ist es immer noch dieser unberechenbare Faktor, der bei diesen archetypischen Prinzipien immer dabei ist. Da kann er helfen im Zweifel. Das ist einfach so. Unberechenbarkeit ist, glaube ich, so eins der Schlüsselworte überhaupt für diese mannigfache Gestalt oder die Gestalten, die den Teufel ergeben. Mit diesen paar Anekdoten soll es jetzt auch gut sein für heute. Wir wollten ihm jetzt einmal bewusst einen Platz einräumen, über mehrere Sendungen hinweg. Vor allem nachdem er sich jetzt ja auch so deutlich gemeldet hat bei dir. Weil er dazugehört zur Magie. Ja. Weil er bis zu einem gewissen Grad die Verkörperung der Magie ist oder eines Teils der Magie oder umgekehrt. Also es wäre fahrlässig, ihn auszuklammern. Wie heißt das? God neglected is a demon born. Ja. Und aus dem Grund sind wir dem jetzt einmal nachgegangen, haben geschaut, was meinen wir damit, was sind so unsere Erfahrungen damit. Vielleicht zum Abschluss noch ein Hinweis, wie man sich dieser Gestalt natürlich auch noch nähern kann, nämlich über Geschichten. Ja, wir haben jetzt Geschichten erzählt und die Geschichten, die es so gibt von der Literatur über Märchen, Sagen etc. Serien, Filme, Comics, das sind Möglichkeiten, genauso aktive Imagination. Man muss deswegen nicht die großen pompösen Zeremonien durchführen, sondern die imaginable Welt ist schon, die ist schon eine Möglichkeit, sie ist die Möglichkeit, mit solchen Wesen in Kontakt zu kommen. Und wenn es ist, dass ihr einen Comic lest dazu. Ja. Also wir haben jetzt schon in der Was bei Sauf und Satan über Sandman und dann die Lucifer-Reihe von Neil Gaiman bzw. Mike Carey, danke. Es ist eine Variante, sich mit diesem Prinzip vertraut zu machen, eine Sichtweise dazu bekommen, dem einen Platz in seinem Leben zu geben, wo es sich ausdrücken kann auf eine Art und Weise, die weitestgehend geschützt ist und ein bisschen in einem Safe Space stattfinden kann. Und ich habe zum Beispiel viele Jahre Albträume gehabt und wo ich einfach keine Lösung gefunden habe. Und die habe ich dann zum Beispiel dadurch gebannt, dass ich mich mit den Constantine, also mit den Hellblazer-Comics auseinandergesetzt habe, die ja ziemlich dark sind und ziemlich grauslich und ekelhaft. Und es war tatsächlich so, wie wenn ich am Ende des Tages all diese Albträume in diese Welt gebannt habe, weil genau dort gehören sie hin und dort funktionieren sie und dort gibt es einen Held, Anti-Held, der damit halbwegs umgehen kann. Klingt aus einem imaginablen Sinne, ist das ein valider magischer Akt, der halt von außen ausschaut, als würde man Comics lesen. Und es hat seinen Platz gefunden. Und die Funktion von seit vielen tausend Jahren, sich diese Geschichten am Lagerfeuer zu erzählen, den Kindern die Märchen und die Sagen vom Teufel und wie man den Teufel überlistet und wo man aufpassen muss und so weiter. Und all das sind keine Warnungen vom Teufel, also so ein Oh mein Gott, tu das auf keinen Fall und es ist kein Mach das unbedingt, das ist voll geil, sondern es sind Geschichten. Das braucht seinen Platz in den Mythen unserer Welt, in unserer Gesellschaft. Und wenn er diesen Platz nicht hat, dann nimmt er ihn sich auf eine andere Art und Weise. Einer der Gründe, warum wir die Thematik so mit euch einbauen und so in diesen Kreis bringen mit euch.
für alles andere auf eigene Gefahr. Das ist, glaube ich, ganz gut. Ja, was ich ja noch bringen wollte, das habe ich noch gar nicht erwähnt. Eine Art und Weise, wie man sich mit Unterwelt auch auseinandersetzen kann. Tarot ist natürlich eine Divination. Wir haben vorher von Remote Viewing gesprochen. Ein Tarot, mit dem ich nie klar komme, wie mit den meisten Scheiß-Tarots. Es ist einfach nicht mein Tool, aber wenn es funktioniert für diese Arten von Unterwelt, potenziell dämonischen Kontakten, das Night Sun Tarot wird sich wahrscheinlich furchtbar spiegeln. Das ist sehr für eher darke Themen, für die verborgenen Wünsche oder für Unterweltthemen im weitesten Sinne, lässt sich gut von bestimmten Wesenheiten weihen und dann quasi so als quasi direkter Divinationsdraht zu bestimmten Wesenheiten, zum Beispiel auch so für diese ein bisschen, wie sagt man da, so kinky pleasures vielleicht, so im buchstäblichen Sinne, so für seltsame Vorlieben oder schöne Vorlieben, lässt sich damit gut divinieren oder magisch arbeiten. Ja, apropos Tarot, Werbung, du machst ja dann auch irgendwann einen Kurs? Danke. Fang mal rein. Ja, Tarot-Seminar Mitte Mai. Schulungen sind momentan erlaubt. Das ist auf der Magieschule.at verlinkt auch bei den Terminen. Machst du auch einen Kurs dazu in der Magieschule? Also nicht zu dem, also zum Tarot generell? Ja, das ist ein Kurs der Magieschule. Also, aber als Präsenzseminar. Ja, okay. Ein ganzes Wochenende Tarot, und zwar auf eine wesentlich ältere Art, als es so bekannt ist. So mit die Karte bedeutet das und das, sondern wirklich in Interaktion, wirklich Wahrsagerei sozusagen, die europäische Variante im Gegensatz zur angloamerikanischen, die man eher kennt. Wirklich mit den Karten in Kontakt treten und sich von ihnen Geschichten erzählen lassen, die Figuren auf den Karten als Wesenheiten erleben und darüber hinaus dann auch noch magische Arbeit, also Zaubern mit den Tarotkarten. Das kommt wahrscheinlich nicht vor, weil du kennst das nicht wirklich oder du arbeitest damit nicht. Ich hab's, aber ich arbeite kaum damit. Also wir werden hauptsächlich das Marseille-Tarot verwenden, das für mich wirklich das Magischste ist. Also mir geht es wirklich so, ich lege 2-3 Mal was damit und wieder... Ist auch wieder gut. Es reicht wieder, das ist so heftig teilweise, wo andere Decks überhaupt nicht rankommen. Also ich lege seit über 20 Jahren und Marseille übertrifft alles. Auch wenn es nicht so schön ist vom Ich tue mir damit unglaublich schwer, mir ist es zu abstrakt. Das ist mir gleichzeitig wieder zu überladen, also auch wie das Crowley-Tarot zum Beispiel. Aber wie gesagt, für so Kinky Pleasures, Kinky Stuff oder Unterweltthemen und Dämonen oder für so diese Schattenthemen kann ich das grundsätzlich empfehlen. Wenn es funktioniert, funktioniert es ziemlich gut. Ja. Wenn wir auch unten verlinken, kostet halt die Ring 20 € oder sowas, ich weiß nicht. Ja, und damit beschließen wir die Schatten. Die Buchtipps, wie gesagt, unten in der Sendung. Remote Viewing, wenn man auch auf die Idee kommen will, Dämonen und Co. zu viewen und einen Bekloppten hat, der das tut. Academy of Mind zum Beispiel werden wir auch unten verlinken. Ansonsten war es das, oder? Genau. Wir freuen uns über ein Like, über Kommentare und Weiterempfehlungen. Bis zum nächsten Mal. Haben wir es. In diesem Sinne habe ich die Ehre. Die Welt ist magisch. Bis bald.